Hallo Katzenliebhaber. Herzlich willkommen zurück auf unserem YouTube-Kanal, wo wir die lustigen Wahrheiten über unsere Felinenfreunde aufdecken. Heute tauchen wir in die Welt der lustigen Katzenfakten ein. Macht euch bereit für einige Lacher und überraschende Einblicke in diese bezaubernden Geschöpfe. Fakt Nummer 1. Katzen sind natürliche Komiker. Sie haben ein Talent dafür, sich in den komischsten Situationen wiederzufinden. Ob sie in einem viel zu kleinen Karton feststecken oder auf ein Spielzeug springen und komplett daneben landen, Katzen halten uns immer auf Trab. Fakt Nummer 2. Katzen sind Experten im Nickerchen machen. Sie können bis zu 15 Stunden am Tag schlafen. Das stimmt, unsere Felinenfreunde nehmen ihre Schönheitsschlaf sehr ernst. Und mal ehrlich, wer liebt es nicht, einer Katze zuzusehen, wie sie sich in den seltsamsten Positionen zusammenrollt und einschläft. Fakt Nummer 3. Katzen haben eine erstaunliche Fähigkeit, die Gesetze der Physik zu überlisten. Hast du jemals eine Katze gesehen, die mit beeindruckender Präzision von einem Sims zum anderen springt? Es ist, als hätten sie ihr eigenes eingebautes GPS. Ihre akrobatischen Fähigkeiten hören nie auf, uns zu verblüffen. Fakt Nummer 4. Katzen sind die Könige und Königinnen der Neugierde. Sie können die einfachsten Gegenstände zu einer faszinierenden Quelle machen. Ein zerknülltes Stück Papier, eine baumelnde Schnur oder sogar eine Reflexion an der Wand, all das kann für unsere neugierigen Felinenfreunde endlose Unterhaltung bieten.